Die Philosophie von Novalis. Eine interessante Wanderung, auch für heutige, auf den Spuren der Romantik zu einer Zeit und kristallisiert in einer Person, die politisch war, politisierend, ohne den ästhetisierenden Anspruch zu verlieren. Die Hymnen an die Nacht aus philosophischer Sicht. Welcher lebendige Sinnbegabte liebt nicht von allen Wundererscheinungen des verbreiteten Raums um ihn das allerfreuliche Licht, mit seinen Farben, seinen Strahlen und Wogen, seiner milden Allgegenwart als weckender Tag. Abwärts wend ich mich zu der heiligen, unaussprechlichen, geheimnisvollen Nacht. Die erste Hymne an die Nacht beinhaltet ein Grundthema von Novalis, das zugleich ein Grundthema der Aufklärung wie ein Spannungspunkt der Romantik und zugleich auch wieder ein Grundthema der Philosophie und Theologie ist. Die Lichtmetaphorik als Erkenntnismetaphorik und das Dunkel der Nacht, die zweite Seite der Erkenntnis. Beides gehört zusammen. Aufklärung, das ist die Gleichsetzung Licht und Erkenntnis, Licht und Vernunft. Viel früher schon bei Kirchenvätern Origenes und Augustinus, um nur einige zu nennen, ein Grundproblem des Erkennens. Lichtmetaphysik als Lichtmetaphorik, messianisch gedacht als das Licht und das Leben, das Licht der Welt. Romantisch ist, dass hier nicht ein Schluss gesetzt wird mit der Erkenntnis, wo das Licht fällt. Licht und Schatten öffnen beide Erkenntnis, müssen zusammengebracht, zusammengedacht werden. Doch auch hier nicht als abstraktes, gleichsam blutleeres Sinnbild, sondern als lebendige Erfahrung. Wie in einer Mysterienreligion steigt der Dichter in die Tiefen der Nacht, in die Tiefen der Höhle, der Grotte der verschleierten Göttin. Es ist nicht mehr Isis, sondern ihre dunkle Schwester Nephthys. Und er liebt, was er erkennt. Er liebt, um zu erkennen. Dantianisch. Erneut die Melodie der Lehrlinge zu Sais. Erneut ein Zweiklang aus Licht und Schatten, der ein Einklang ist. Der dualistische Entweder-Oder-Strukturen überwindet und ein polares Sowohl-als-auch schafft und sogar das eine im anderen findend vorausleuchtet. Mythologisch gedacht lauert Hekate in der Tiefe der Erkenntnis, die Nacht Schwärze und richtig Gruft heißt. Die verborgene, geliebte Göttin, die in den Carmina Burana die Radnabe des Rades ist, an dem die Welt hängt, die steigt, fällt und wieder steigt. O Fortuna!